Die Tiefe der Sprache. In der Tiefe der Sprache lebt mehr als an der Oberfläche ihrer Begriffe. Oben schwimmen wie Bojen, die begrifflich Zeichen. Sie und ihre Bedeutung wandeln sich mit der Zeit. Sie unterliegen den wechselnden Konventionen. In der Tiefe jedoch wohnen die Bilder und die Bilder des Sinns. Sie dauern durch die Jahrhunderte, unbehelligt von Wogen und Stürmen, unangefochten von neuen Wortbedeutungen und Zeichengesetzen. In den tiefsten Gründen der Sprache aber, wo Dunkelheit ist, weben die Gebärden der Laute die sprechenden Klänge. Wir nehmen sie zumeist nur unbewusst oder träumend wahr. Sie entziehen sich der logischen Begrifflichkeit und lassen sich, weil sie Bewegung sind, nicht eindeutig festlegen.